Ein Werk, das wenig Staub verursacht, Betonreste wiederverwertet und Regenwasser sammelt. Das waren die Anforderungen an das neue Betonwerk der Firma Fröschl in Innsbruck. Mit dem Neubau wird eine 45 Jahre alte Anlage ersetzt. In Sachen Umweltstandards hat sich inzwischen viel getan. Erstens lagern wir keine Materialien mehr im Freien, weil wir sie dadurch nicht noch einmal bewegen müssen und keine Emissionen verursachen. Es gibt auch dadurch keine Staubemissionen mehr und wir können somit sehr viel CO2 sparen. Wir haben eine neue Recyclinganlage errichtet, die zu 100% den anfallenden Restbeton recycelt, der bisher mit LKWs entsorgt werden musste. 30 Meter hoch sind die Silotürme in der Innsbrucker Rossau. Von dort werden die Rohstoffe von Beton, nämlich Sand, Kies, Zement und Wasser, in große Mischanlagen geleitet. Zwei LKW können dann parallel beladen werden. Das Werk dient der Versorgung des Zentralraumes, den wir von ca. Wattens bis Delfs sehen und im Süden bis zum Mittelgebirge. Und das ist der Schwerpunkt natürlich der Bauaktivität in Tirol. Und dieser Versorgungsraum soll in Zukunft noch besser, noch effizienter und auch für die Kunden mit dem Mehrwert geringerer Wartezeiten versorgt werden. Das neue Werk ist im Frühjahr in Betrieb gegangen, jetzt ist es offiziell eingeweiht worden. Mit freundlicher Unterstützung der Industriellen Vereinigung Tirol.